Lebendige Stelle. Und was gut, am nächsten Mal so, ne? Jetzt sind wir mitlaufen, schützen. Was? Nach hinten. Gut. So gut, da links. Keine Ahnung. Was ist denn hier los? Ich muss mich noch mehr bewegen. Ja. Wir müssen Flagge schützen. Warum rennt der da hin, wo so viele sind? Ich sehe nicht. Hoffen die hier ein großer Torpedo. Ach, jetzt fehlt schon. Da oben irgendwo.
Hier hinter. Was sehen würde. Ohne. Hast mich nicht erwischt. Ich habe keine Ahnung. Das ist jetzt essentiell. Der ist ja zurückgegangen. Wir müssen den finden. Der ist doch. Wann Der ist irgendwie zurückgegangen und dann, keine Ahnung. ist, Ein grün-gelber Weste. ja? Wo du das vorhin gesagt hattest, kam der uns doch entgegen. Und dann ist er wieder zurück. Genau. Okay, gut. Oh Wir ja, müssen mal den Bereich abdecken. Wir müssen nicht mehr verteidigen, wir müssen hier nicht rumsitzen. Komm. ja. Ich habe bloß mal meine Brille gereinigt. Wir müssen mal da gucken, wir sollen die Richtung heran sein. Und was willst du verteidigen? Naja, hier vorne sind einige. Nee, komm mal mit, komm. Aber bringt ja auch nichts. Vielleicht ist der auch raus, ich weiß. Das ohne. Ohne. Was? Was? Gibt's doch ja nicht. Scheiße. Kann es sein, dass der raus ist, oder? Ach so. Ja, wo ist der denn hin? Oh.
Muss mich bewegen, sonst sehe ich nichts mehr. Mist. Ich geh mit. Wo ist die? Hier. Wo sitzt der denn? Guck mal. Ich wüsste, wo der ist. Scheiße, hier vorne ist er. Irgendwo hier vorne war noch eine. Hey! Hat das grün? Mann, ey. Sag doch einfach blau, wenn du blau bist. Ach so. Ja, wenn ihr das aufmacht, dann macht der nächste. Geht mal vor, da sind bloß noch zwei oder so. David und sowas hinten rum. Oh Mann. Was? Na, jetzt braucht er, jetzt haben sie die schon eingekreuzt. Was? Da sind bloß noch zwei Leute. Und von uns sind 4. Also ihr könnt einfach loslaufen. Bin raus. Ah.
Mann. So. Ah, scheiße. Ich bin Hit. Mein Akku ist auch leer. Einer sagen, wo er hergekommen ist. Das wird bestimmt noch herkommen. Nee, die sind faul. Die sind faul. Ja. Hey. Ich dachte, du hörst zu den anderen. Ja, leider haben die nicht erwischt. Ich bin außen rumgegangen einfach. Wollte ja keiner. Mit. Hey. Geht doch mal andersrum. Ah ja, von hinten. Hey.
Ja. Was? Ja. Ich war ja schon hinter der Festung. Leider haben sie mich erwischt, bevor ich da. Andersrum ging eigentlich ganz gut. Ja? Hier ist doch gar kein. Ich sehe wieder. Foto. Ich sehe wieder. Ja. Wo? Ja? Ich gehe darüber. Komisch. Nee. So. Ja,
Die Richtung ist ja irgendwie. Hier die Richtung da, sogar. Was? Wer ist das? Mal sehen. Hä? Hm? Blau oder nicht blau? Das waren unsere. Ich hab keine Ahnung. Was? Jetzt weiß ich überhaupt nicht mehr was. Wo? Ich sehe doch nicht. Ich sehe kein Bild. Was ist denn nun hier? Müssen wir den jetzt hier festhalten, oder? Ich weiß ja nicht. Da fragst du, mal sagen sie ja nicht, dann sagen sie, ja, die anderen verarschen uns immer. Ich bin dafür, wir nehmen den gefangen einfach. Egal, Folter. Schneeboarding. Nicht Waterboarding, wir machen Schneeboarding. Geh mal an die Hütte. Ich sehe nicht. Die Stellung hier ist scheiße. Was?
Hit! Ah, Gefangene. Wir sind keine Gefangenen.
Mach den Sinn, bitte runter, vergiss es. 20 Meter raushauen. Ja. Gerade auf offener Deckung so. Nicht vergessen. Ohne. Ohne. In dem